Ein elendiger Scheiß, ey! Mit dem Scheißgeborter! Ein Scheiß, Mann! Ein Scheißdreckfeld haben wir noch mal, ey! Kerl, Kerl, ein Heimwerker ist besser ausgestattet! Das ist doch gar Heimwerker, ey! Nimm doch erst einmal einen Schuppe! Immer wenn du DOSCH hast, wirst du zur Diva! Und? Besser! Ist besser, ja? Ich sag's doch immer, wenn du DOSCH hast, dann bist du nicht du! Schuppe, du bist nicht du selbst, wenn du DOSCH hast!